finsteren Nacht, nahe daran war sich selbst zu töten. Wirklich, es klingt fabelhaft. Im Schlafe glaubt er, dass ihn jemand erwürgen will. Er greift nach seinem Dolch und meint den Feind hinterrücks zu durchbohren. Und schießt ihn in die eigene Brust. Das ist nicht wahr. Glücklicherweise gleitet das Eisen an den Rippen ab. Als ich ihn verbinden will, ruft er lachend. Lass laufen, mich kühlt's. Ich hab des Blutes zu viel. Unglaublich, frag mich selbst. Gewiesen wie eine Posse. Und gewiss hätte auch für den Irrtum meiner Hand, für die Tat des hebräischen Gottes ausgegeben. Selbst sagen,
wie ich das Wort ausspreche, aufgelöst in alle Winde verfliegen. Und eingesungen wird von all den lustigen Lieben der Schöpfung, so bin ich mit Schämen mir eingestiegen, dass ich wurzeln aus Fesseln gemacht habe. Ein Ebräischweib, das wir aufgegriffen haben, steht vor der Tür. Was für ein Weib? Herr, jeder Augenblick, den du sie nicht siehst, ist ein verlorener. Führ sie herein! Alle Weiber der Welt seh ich gern, ausgenommen eins. Und das hab ich nie gesehen. Meine Mutter, das freut mich am meisten, dass ich nicht weiß, woher ich kam. Was ist denn auch eine Mutter für ihren Sohn? Der Spiegel seiner Ohnmacht von gestern oder von morgen. Dessen Kleid das meiste Gold schimmert. Einer kann so aussehen. Fänd ich einen zweiten, so würde ich ihm den Kopf vor die Füße legen. Steh auf. Wie heißt du? Ich heiße Judith. Nun sag, Judith, warum du zu mir gekommen bist. Weil ich weiß, dass die Liebe weil du ein Weib bist, weil du weib.
Schmerzen verbürst. Warum ergeben Sie sich nicht? Sie haben nicht Mut. Nicht dich.
verstehe dich nicht. Wehe dir, wenn du mich verstehst. So Mut bedarfst du, um mit mir an meiner Tafel zu sitzen, um meine Blicke auszuhalten. Judith, ich schaue in dein Herz hinein. Du hassest mich. Meines Worts unmöglich machen. Ist nicht mein Lieblingsaffe verreckt, steckt ihn in dessen Käfig und wird in die Kunststücke seines schnurrigen Vorgängers. Mit den Welten brannen Blut.
zum großmäuligen Prahler machen, indem man ihn um sein Ende verführt. Was mag verlockend sein, das heißt eingreifen in die Zügel des Geschicks. Die Menschen verfluchen mich, aber ihr Fluch haftet nicht an meiner Seele. Sie rührt ihre Schwinge und schüttelt sie ab wie ein Mist. Ich bin geboren, die Welt zu zerstören, hab ich das Böses, was kommen kann. Wozu sind die hässlichen Weiber in der Welt? Damit ein Narr wie du sie verspotten kann. Jawohl, und damit man ihnen bei Licht ins Gesicht speie, wenn man das Unglück hatte, sie im Dunkeln zu küssen. Ich glaube, dort wird jemand getötet. Ich weiß nicht, ob Holofernes oder Judith. Still.
Sieh mich nicht an. Niemand soll mich ansehen. Komm, lass uns fliehen von hier.
Ich kenn es, dies helle Lächeln. So lächelt in mir, als er mich niederzog, als er... Warum kamst du im Glanz deiner Schönheit in dies Heidenlager?
Ich bin morgen noch nicht alt.
Mirza, sag du mir immer, was ich tun soll. Ich habe eine Angst, noch selbst etwas zu tun. Mein Leben.